Hi Leute, herzlich willkommen zu diesem kleinen Video. Ihr seht hier meinen PC, weil es heute um den geht. Genau genommen geht es um die Wasserkühlung hier. Die werden wir nämlich austauschen durch ein Display. Und ich dachte mir, vielleicht zeige ich euch mal so ein bisschen mein Setup. Mauspad, Tastatur, Fernbedienung für Ton, Post-it-Halter in Kappenform, kabelloses Ladegerät, CD, Floppy Drive, Controller, zweiter Monitor, Trinkglas. Da unten ist quasi nur irgendwelcher Schein, den ihr nicht sehen wollt. Genau, wir bauen das ein. Und ja, habe ich gestern mir bestellt, kam auch gestern an. Genau, das Ding war im Sale für nur 80 Euro statt 110, 120. Ich bin mir nicht sicher, ich mache auf jeden Fall jetzt mal den PC auf. Dann sehen wir mal weiter. Und ich mache mein gutes Mikro weg. So, okay, er ist jetzt offen. Was ich vorhin bei dem Setup Review vergessen habe zu erwähnen, hier oben ist noch ein zerlegtes iPhone 4S, meine Handyvitrine und meine Lautsprecher. Und das kann man übrigens abnehmen. Ja. Also, jetzt geht's ans Ausschalten. Gut, wichtig jetzt als erstes ist, ihr müsst, wenn ihr das wegmacht, am besten die Schläuche noch weghaben und dann oben und unten drücken und dann sollte das eigentlich irgendwie weggehen. Also wichtig, oben und unten drücken wegen diesen Dingern hier. Und jetzt haben wir nur noch den Wasserkühlungsblock. Jetzt, wenn wir das Display reinmachen wollen, wir müssen aufpassen auf hier die Pins. Die kommen nämlich hier auf das Pad für die Pins. Also so rum. Warte, das geht ein bisschen schwer rein. Ich glaube, ich muss das gleich mal mit einem Cut machen. Also ihr tut das hier einfädeln irgendwie. Und dann Nevermind. Ist fest. Fest. Anmachen. Und da habt ihr es. Ist halt jetzt nur über Kopf. Ich muss es gleich in der iQ-Software drehen. Fenster anzeigen. Ich muss die LCD drehen. Corsair. Handlungen, Lüftereinrichtung. Ich habe jetzt irgendwie 5-mal danach geschaut. Es ist immer noch dieselbe blöde Version. Kurze Info jetzt, das ist schon die richtige Version und Drehen wird unterstützt. Ich werde jetzt noch selber in meiner Freizeit danach schauen, aber damit ihr nicht unzufrieden seid.
RIP Lüfter. So. Ja, das war's mit dem Video. Ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Sieht cool aus, aber ich muss ehrlich sagen, ist halt nicht umgedreht, ne? Wenn es dann noch umgedreht ist, dann bin ich zufrieden. Okay, Leute, es gibt wieder Neues. Und zwar gibt es hier so Kabel und ich muss die erstmal einstecken. Und dafür muss ich die Grafikkarte ausbauen. Also Netzteil ist aus. Kabel 1. Kabel 2. Die werden wir jetzt schön trennen. Ja. Jetzt muss ich die Schrauben von hier hinten entfernen. Okay. Schöne Grafikkarte. Gut, jetzt müssen wir uns über die Stecker informieren. Ich stecke das quasi jetzt hier ein. Dann das USB-Kabel hier ein und das Kabel für das Display dann hier. Also wie rum ist eigentlich egal, aber okay, also USB ist eingesteckt hier hinten. Und jetzt haben wir hier ein USB-C-Kabel. Das kommt hier rein. Und das werden wir jetzt quasi hier über diesem anderen Kabel führen. Und das kommt jetzt auch hier hinter. Dann sehen wir uns wieder gleich, wenn ich das eingesteckt habe, und dann bauen wir die Grafikkarte wieder ein. Gebaut ist es. Ich hole mal die Grafikkarte und dann schauen wir mal weiter. Unsere gute Grafikkarte ist hier. Wir bauen die jetzt hier wieder so ein. Wir werden dann jetzt nur gleich mal hier das obere Schräubchen reinschrauben, damit die jetzt nicht ganz so absackt. Ich würde sagen, wir schauen mal, was passiert, wenn wir das anmachen jetzt. Also, ich muss jetzt noch einen Power-Button drücken und dann schauen wir und sehen wir, dass mein PC noch geht. Und ja, es ist immer noch über Kopf. Aber das können wir jetzt hoffentlich in iQ lösen. Gut, also wir öffnen iQ wieder. Irgendwie kommt mir das so vor, als hätten wir das heute schon ein paar tausende Male gemacht. Titan LCD. Und es geht immer noch nicht. Oder? Modul installiert. Oh ja. Ja? Hallo? Trefft das X nicht? Bildschirmeinrichtung. Oh ja, oh ja.
Das ist gut. Sehr gut. Aber wie können wir das? Standardeinstellungen 30. Ich will das jetzt drehen. Und es ist richtig rum. Wir haben es geschafft, Leute. Es war dieses Kabel. Das hier, was so gehört, war die Lösung für unsere Probleme. Ich werde die jetzt dann gleich noch runter tun. Und dich auch.